Ja, ist dann eine gute Stelle, um die neue Folge anzufangen. Und damit herzlich willkommen zurück bei Star Wars: Knights of the Old Republic. Nachdem wir endlich aus dieser explosiven Kammer rausgekommen sind, blende ich hier kurz den Kickstarter ein für die Übersetzung dieser Erweiterung auf Deutsch. Und, dann geht's gleich nach dem Ladebildschirm direkt weiter. Alter, es ist immer noch stockfinster. Das war doch beim ersten Mal hier nicht so dunkel. Oder doch? Äh, wieso bewegt er sich denn nicht? Ach, hier. Doch, das ist genau der Weg, den wir gekommen sind auch, ne? Aber das hier tagsüber zu spielen, wo mich alles blendet, ist wirklich kacke. Boah, aber eins sage ich euch. Ich lege jetzt sowas von einen Spielstand an. Meine Fresse. Nach dem Knall. Welche Sprache ist das denn? Nach dem Knall. So, jetzt stimmt es. Da ich gerade die deutsche Sprache auf diesem Thai-Keyboard hier nicht aktiviert. So, nix wie raus hier. Einfach den Weg gehen, den wir gekommen sind. Das kann ja nicht so schwer sein, oder? Vor allem jetzt gehören die Schatten ja auch uns. Bams. Was? Ja, so viel dazu. Wir müssen nämlich doch einen anderen Weg gehen. Durch eine Tür, die vorher verschlossen war. Na, das wird ja wunderbar funktionieren. Wo ich doch so viel sehe und so. Oder ist das eine Abkürzung? Das käme mir natürlich gelegen. Ist das vielleicht die Tür, die Sera genommen hat? Jupp. Okay, super. Dann müssen wir jetzt zu ihr gehen, schätze ich mal. Ja, da wir hier gerade stehen, nochmal ganz kurz. Also, naja, irgendwann nervt es euch auch, oder? Wenn ich die ganze Zeit von dem Kickstarter erzähle. Aber ich blende ihn trotzdem nochmal ganz kurz ein. Wie gesagt, hat einen super Trailer, guckt euch den an. Die ganze Erweiterung hier auf Deutsch übersetzen und so gibt auch für die Unterstützer gibt es ein paar Boni abzuräumen, wie zum Beispiel Spiele-DVDs, Poster und mal sehen, was noch. So, jetzt gehen wir wieder weiter. Tut mir leid, dass ich immer Werbung machen muss, aber irgendwie muss ich die Kunde ja verbreiten. Sonst funktioniert das nicht mit dem Kickstarter. Und wer würde den lieber unterstützen wollen, als die Leute, die das hier sehen und ihr Vertrauen in meine Übersetzung setzen? Weil sie das hier sehen. Weil sie das hier spielen wollen. Deswegen seht's mir nach. Die Folgen sind ja im Durchschnitt auch ein bisschen länger als 20 Minuten. Dann nehme ich mir halt am Anfang und am Ende immer mal eine Minute, um das zu eruieren und ein bisschen publik zu machen, ja. Weiß gar nicht, wie lange der Kickstarter jetzt noch geht. Vielleicht einen Monat, stelle ich mir vor. So, hier oben waren die noch. Und da wollen wir das alles gegessen kriegen in der Zwischenzeit. Guckt euch das an. Die sind immer noch am Fighten da hinten. Sieht episch aus.
Mechanic. Kobayashi. Der ist bewusstlos, aber er zuckt ganz lustig, wenn wir ihn anklicken. Mechanic verliert auch kein Wort, aber wenigstens hat er seine richtige Textur wieder. Solomon, ihr habt den Verlauf dieser Schlacht erlaubt, von eurem Zorn gesteuert zu werden. Das hat eure Form achtlos werden lassen und die Effizienz. Ich brauche keine Lektion über den Kampf von euch. Die Techniken, die ihr noch jetzt verwendet, wurden nach meinen Lehren entwickelt. Lehren, deren Übung ihr nicht würdig seid. Ihr müsst das nicht tun, Solomon. Es wird euch nur noch mehr Schmerz und Qual einbringen. Swore a promise to deliver justice to the one who you abandoned, and I intend to keep that promise. Was ist mit Kobayashi? Verdient er keine Gerechtigkeit? Verdient er keine Rache? The Arcanian, he was nothing more than a failed Padawan. He had nothing to hold, nothing. It would be a waste of all efforts to seek vengeance for one so unworthy. Dann unterschätze ihn, wie ich es einst tat. Ja, wie ihr seht, gibt es hier schon deutsche Untertitel von mir gemacht. I wasn't strong enough to avenge her, to deliver her justice. I have failed myself. I have failed her. Die eine, für die er kämpft. Wie war ihr Name? Her name was Shauna May. She was a young child who I had rescued from a life of slavery on Sliheiron. I quickly recognized her potential in the Force, and so brought her into the Jedi Order as my first and only apprentice. Always was she eager to learn, devouring any knowledge that I imparted to her. She quickly grew into a formidable Jedi and a formidable woman. It is said that Jedi embrace serenity as a way of life, yet for we Ichani, it is battle that lay at the heart of our beliefs. And it was battle that called to her as the Mandalorian Wars ravaged a weakened galaxy. Driven by a sense of justice and integrity, she became a strong supporter of Revan's policy of Jedi intervention into the war. But she opened her heart to this calling without considering the consequences. She was manipulated by the one she followed and then transformed from an individual into a tool of war without an identity to call her own. She was Shauna May no longer. She abandoned me. She had forgotten the child on Sliheiron. Even when you at last learned of the truth behind your march to war and the sacrifice of identity which later followed, you still chose Revan over me. Why? Is Revan's grip over you still that strong? Does his manipulation still run that deep? Es gibt keine Manipulation und ich bezweifle, dass es je eine gab. Die Entscheidungen, die ich traf und ihre Konsequenzen waren meine eigenen. Und sie waren es immer. You didn't join the Mandalorian Wars and become a Sith out of choice. It was because of Revan's manipulations. You must accept that we are not the ones at fault here, as I have. Ihr lebt eine Lüge, Solomon. Bitte. Lasst einfach davon ab. No. From the very beginning, it was Revan. It was Revan.
Ich wurde im Antlitz eines stolzen Mannes geformt und wurde jahrelang jeden einzelnen Tag trainiert, in der Hoffnung, dass ich einst ein besseres Wesen als er werden könnte. Obwohl dankbar, verwundete ich ihn so tief, dass ich ihn um des Krieges willen verließ, dass er die Wahrheit nicht akzeptieren konnte und die Schuld auf einen anderen schob. Mit der Zeit ging diese Wahrheit verloren in dem brodelnden Hass, der nun sein Urteil trug. Und ihr wurde zu nichts weiter als der Hülle eines Mannes, der von falscher Rachsucht verschlungen worden war. The truth. Ihr habt euch enttäuscht, Solomon, als euer Schüler. Ich habe euch enttäuscht, als euer Schüler, euer Protégé und als das Wesen, das ihr auserkoren hattet, euch zu übertreffen. You are wrong. You never failed as my apprentice. It was I who failed as your teacher. I just couldn't bring myself to accept it, and instead allowed my pursuit of this false vengeance to consume me, to shape me into this creature of hate. Jedi Master, Ichani Battle Master, I do not deserve such titles. Ich habe eure Lügen durchschaut und die Wahrheit akzeptiert. Darin können wir Stärke finden, Solomon. No, not strength. These are just the revelations of a broken man, all too willing to cast the blame on others, yet keeping none for himself. At Terrace, it was the pursuit of vengeance that revived me, healed me, and granted a purpose to devote existence towards. Without it, I see now there is little left for me here. So then, Shadow, I ask of you, adhere to your master's will. Kill me. Kill me now. Schatten, sie war ein Kriegswerkzeug unter der Kontrolle der Schrecken der mandalorianischen Krieger. Sie hat hier keinen Nutzen mehr. Nirgends hat sie mehr einen Nutzen. Shadow. Then as Shana May, the Jedi, the child on Sliheiron, do your master one final duty and end his corrupted life forever. Sie verschwand in der Schlacht von Malakor. Ich bin weder sie noch Revans Schatten, das Wesen oder Identität. Identity. It seems in these trying times its true meaning has become lost to me. Ich glaube, die wahre Identität eines Individuums offenbart sich mit der Zeit. Sie wird geformt von jenen, die wir begegnen. Sie wird geformt von den Entscheidungen, die wir treffen. Und sie wird von jenen geformt, die uns durch ihre Taten lehren, dass ein Leben ohne Identität ein Leben ist, das es nicht wert ist, gelebt zu werden. Es war Kobayashi, der mich dies erkennen ließ. Durch seine Güte, seine Aufrichtigkeit und schließlich durch seinen Tod. Kobayashi, that one is stronger than I had thought. He still lives, if only barely. Kobayashi lebt noch? Yes, he is still alive. He has not allowed death to claim him yet, and clings to life out of the single hope that he will see you again. Aber die nächstgelegene medizinische Einrichtung ist in Dreshti und niemand in seiner Verfassung überlebt eine solche Reise. Es ist hoffnungslos. Since Terrace, I have focused all my efforts on seeking a means to destroy. I have since forgotten what it feels like to concentrate my thoughts on restoration. It will be difficult, I think, but I will be stronger for it. Solomon, was habt ihr vor?
Dopayumas passen lapti non goto. Matilda, the child on Sliheyron. I was once your teacher. Now you are mine. A life without identity is no life worth living. So I will use what life I have left to heal Kobayashi. I do not do this to seek your forgiveness. See this only as a gift. From the last remnants of your old life to the new one that awaits you. Kipuna! Bona na kichu! No, there is no more time for words. Every second I delay, Kobayashi comes closer to death. Bring him before me. I will do this now. Er will sich echt opfern, damit Kobayashi und seine Shanamei wieder zusammen sein können. Das ist voll die süße Romanze hier mit Kobayashi und Shadow, ne? This technique, I do not know for certain if it will be successful. Kobayashi may be too close to death. Dong abuk shami no nok. Hope. We shall see if it favors you, and if it favors him. Wow. Ich wusste gar nicht, dass das Spiel so coole... Solomon! Ich wusste gar nicht, dass das Spiel so coole Effekte hat. Danke für alles, Darius. Darius. A name I haven't heard from you in a long time. Not since you were a child. When I was a boy, I once heard an Ichani proverb. Death smiles at us all. All a man can do is smile back. At least I have found a reason to smile. Er lächelt. Er stirbt und lächelt. Denn er hat sein Leben für was Gutes gegeben. Seiner Shanamei ihren Boyfriend zurückzubeleben, sozusagen. Are you enjoying the view? I don't know if it's the near-death experience talking, but there is a tranquility here that is absent on the rest of Korriban. I hadn't noticed it until now. Hachu apanki, Jishawa Sakira anibon kommt hin. kasha, Jonasi, Nun, dass sein Geist endlich Pyongbo zerstört Johnny, wurde, nähren sich diese Lande nicht Mule länger Ra, von dem Hakugri Zorn, Katgoda der hier Parabola. begraben lag. And Solomon, too, had a part to play. He chose to save the life of another at the expense of his own. I'm sure the Force took that as a cue to work its magic and rid this place of darkness, even if only for a time. Randi Ichawa Tombola Solomon Johnny wird immer hier sein, Yumawama als Nibo seine Nora letzte Waisha Waga Shichi. Bastion des Lichts auf einer Welt That der sounds like a tough Finsternis. battle, but I guess Echani were always a little crazy when it came to war. Ich werde tun, was ich kann, um diese Präsenz hier zu ehren, als ein letztes Geschenk an den Mann. I believe Mechanique is close to completing his scan. It shouldn't be long now before we find it. Ich hab sie gefunden, die Orion. Sie ist nicht allzu fern So, von are hier. you ready, Shanamei? Shanamei war der Name einer Jedi, die vor langer Zeit in den Mandalorianischen Kriegen verschwand. Sie traf eine Entscheidung und sie bezahlte teuer dafür. Oh, Aber so sie it's like bereut es that, nicht. is it? Then what do you want to be called? Kobayashi's already taken, if that's what you were thinking. Dong Abuk Sira Shami no Degana. Nok. Der Name, unter dem Kobayashi sie zu lieben lernte.